gehabt haben, diesen Gesetzentwurf, den die Bundesregierung mit einer Protokollnotiz, aber dann eben auch dem Parlament überantwortet haben. Leonie, wir haben jetzt gerade noch Rolf Mützenich gehört, aber die Frage, die sich ja wahrscheinlich gerade viele Mieter, viele Eigentümer stellen, ist, können wir jetzt aufatmen? Was bedeutet das konkret für den Heizungskeller jeden Einzelnen? Gerade eben bei dem Statement, da hat man gemerkt, auch bei den Nachfragen der vielen Journalistinnen und Journalisten, dass da wirklich einige Details noch offen sind. Und das hat ja auch einen Grund, denn man hat sich ja jetzt erstmal nur auf Leitplanken, so nennen die drei das hier, verständigt. Man hat also eine grobe Richtung vorgegeben von eben ganz bestimmten Sachen, die auf jeden Fall sich dann wiederfinden sollen. Aber jetzt muss das Parlament ja erstmal noch darüber sprechen. Rolf Mützenich, der hat sich vorhin optimistisch gegeben, dass schon an diesem Donnerstag das Gesetz dann in die erste Lesung im Bundestag geht. Tina, Diskret-Untereingaben sehen vielleicht so aus wie Damenbinden, aber funktionieren.
8 Jahre nachdem sie geheiratet haben, gründen Charlene und Darlene einen Vertrieb für Eisenwaren. C&D Distributors wurde 1991 gegründet. Das C stand für Charlene und das D für Darlene. Die Schwestern haben die Firma zusammen gegründet. Sie haben schon in den ersten Jahren Gewinne gemacht, aber es war ein kleines Unternehmen. 2 Jahre später bekommen die Zwillingsschwestern eine große Chance. Sie haben jemanden kennengelernt, dessen Firma Geschäfte mit der öffentlichen Hand macht. Er hat Sie darauf aufmerksam gemacht, wie leicht es ist, Zulieferer für das US-Militär zu werden. C&D Distributors hat einfache Dinge verkauft. Schrauben, Armaturen, Teile, die man auch im Baumarkt findet. Schon Ende 1993 arbeiten Charlene und Darlene Vollzeit. C&D Distributors ist als Zulieferfirma für das amerikanische Verteidigungsministerium tätig. Am Anfang hat ihnen C&D nicht viel eingebracht. Sie haben hart gearbeitet und keine großen Gewinne gemacht. Aber das hat sich zu diesem Zeitpunkt geändert. Sie wollten mehr. Damit die Firma wachsen konnte, haben die Schwestern ein Grundstück in Lexington gekauft. Sie haben es an einen Baumarkt verpachtet.